Hallo Freunde, herzlich willkommen zu einer weiteren Episode von Nils Plays. Und auch heute spiele ich wieder Tutorial. Ich meine Autopsy, The Seventh Corpse. Wo wir das letzte Mal eigentlich nur Tutorial gemacht haben. Und wahrscheinlich wird es heute noch ein bisschen damit weitergehen. Ich hoffe, es geht schnell vorbei, sonst werde ich einfach Stücke wegschneiden müssen. Der Macher des Spiels hat mich angeschrieben und gesagt, ich sollte längere Videos machen, weil das Spiel 6 bis 8 Stunden dauert. Ich denke, wenn ich weiterhin immer diese Fehlermeldung bekomme, wenn ich versuche, das Spiel zu starten, die ich in letzter Zeit immer bekommen habe, dann hat sich das erledigt. Aber nein, es geht. Oh, Gott im Himmel. Weniger Alkohol sorgt dafür, dass ich schneller laufen kann. An old computer. It seems damaged. Files folder. Take it. Files folder will help you keep all notes you find and you think are important. Notes no limit. You can store all you want. If you lose your folder, you can't store the notes and you have to memorize it in your head. Press S to open and close the folder. With A and D keys, scroll through the notes. Okay. Work to do. General. Collect blood samples for all the bodies. At the end, I must have the 8 blood types existing. Find to the 7th corpse. Here, write down something to do. Add it to the folder. Hotkeys and objects. Escape or X key for menu. Torch, lighter, matchbox with the W key. Water bottle, A and D. If you completely dehydrate, you will die. Oh, that's not really good. Run. Hold down the Q-Key. Okay, das ist wichtig. Inhaler. Use klar. Ah, I can run with the Q-Key. That's cool. Pretty cool. But, oh Gott. Mein Asthma. Oh, nicht gut. Ich sollte, wie kann ich muss, no, ich wollte nicht. Ich muss. Meine Lungen sind geschwollen. Ich würde ja gern, aber. And the wardrobe is a lighter. Take the lighter. Und was ist das? What's this? Ja, genau das. Was ist das? Das habe ich auch gefragt. Ja, ist ja gut. Wie benutze ich das Scheißding? Ich meine. Wie benutze ich diesen Inhalator? Save the game. Hier ist der Inhalator. Enter. Use it. Viel besser. Danke. Okay, nun, wo wir diesen Gegenstand haben. Oh Gott. Ich kann nicht rennen, weil ich dann Lungen bekomme wie ein Rhinoceros. Und zwar ein totes. Aber ich kann auch nicht gehen, weil das so langsam ist, dass ich mir vorkomme, als würde ich durch tiefen Sand stapfen. Gott, ich hoffe, mich fällt nichts an auf der Suche, weil dann bin ich tot. Was haben wir da? I don't know. What's this? It's in my way. I can't see anything. Can't see shit. Okay, I have to take my lighter. Okay. Müll. Das ist im Weg. Okay, da komme ich nicht durch. Noch nicht. Dieser Haufen Reifen war überraschend. Damit hatte ich nicht gerechnet und jetzt muss ich leider umdrehen und schauen, ob ich woanders noch sinnvollere Dinge finde.
It's a long way. For someone with asthma, everywhere's a long way. Glaubt mir, damit ist nicht zu spaßen. Gehen wir hier rein. Das sieht doch so aus, als könnte es hier Dinge... I still can't see shit. Give me some light. Better. Okay. Yeah. Don't make me nervous here. I'm trying to find something. Can I turn on the light? Thank you. Much better. Okay. Ich höre Knurren. Hört das noch jemand außer mir? And it's dark again. Give me a little bit of light here. Ist doch gar nicht so schlimm. Welche! Gib mir den Inhalator, ich trinke ihn aus oder so. Benutzen. Was zur Hölle war das? Ich mach das Licht doch lieber aus oder an. Ich weiß gar nicht, was ich... Hinter dieser Tür war nichts. Gib mir bitte eine Lampe. Da ist eine Lampe, danke. Was zur Hölle war das bitte? Und gib mir nicht mehr davon. Was auch immer das war, bleib wo du bist. Ich brauch dich nicht. Was ist das? Das sieht gut aus. Move wealth. Of course I move the wealth. Wealth's opened. No water. Must be because the water system is disabled. So I have to enable the water system to make the water flow. What is this in the water? I don't really want to know. Repair pipe, yes. I need a plumbing toolbox to repair it. Added new task. Great! Ich habe ja noch nicht genug Aufgaben. Ich meine, wenn man nach der Weihnachtsfeier aufwacht und plötzlich der allerletzte Mitarbeiter ist, dann schätze ich, hat man die Jobs von allen anderen Leuten auch zu tun. Vielleicht finde ich ein Reparaturset hier. Warum badet da jemand? What the fuck? Who are you and why are you... What are you doing there? Open tap. No water. Ach, das ist ein Wasserhahn. I wonder where the aqueduct system of the complex is, I guess. Okay. Let's take a shower. But there's no water. I wonder where the system aqueduct of this complex is. Sieht das für noch jemanden so aus, als wäre das ein Taucher mit einem Schnorchel, der einen Fisch in der Hand hält? Nein? Okay, dann bin das nur ich. Turn on the light. Also ich finde, es sieht immer noch so aus, als wäre es ein Taucher mit einem... Also egal. I have no urge to urinate. Das ist seltsam, nach all dem Zeug, das ich gestern in mich habe reinlaufen lassen. Ist das da Dreck? Kann ich das mitnehmen? Alte Angewohnheit. Offensichtlich nicht. Okay. Was sind das für Fässer hier? Keine wichtigen. Bleibt bloß fern, Spinnenmonster und Dämonen. Ich kann euch echt nicht gebrauchen. What is this? Can't go there. Examine wardrobe. You found a note. Read it. Okay, sie haben alle Doppelnachnamen. Und
Okay, I have not really a clue what to say about this, but maybe it will be important. Mine acts as a employee payroll. Curious. Add it to the folder. Examine wardrobe. You found asbestos pipe. Add it to the inventory. Wozu brauche ich das? Ich weiß es nicht, aber hier kann ich speichern. Oh Gott, es hat Windows. Information. The system, aqueduct system and the underground sewer is a software created per the water network of the ruins. The system can efficiently control the entire process water treatment. For more information, please consult user manual. Login. I have no idea about the code. Where is that damn code? I have no idea about that. But I thought it might be a computer, so I thought I could save here. But no. Recent reports. April 16th, 2006. We have 2 damaged pipes. We need maintenance staff immediately. April 17th, 2006. The maintenance staff has not yet arrived. Es ist ein Tag her. Immediately sieht tatsächlich schneller aus, aber ein Tag ist jetzt nicht so viel. The situation is very serious. We like to overreact in most situations. Scientists can't study the creatures. Become more aggressive. They also need to drink occasionally. The water and sewage system is presenting failures 3 days ago. We need plumbing tools, above all hammers and wrenches. We no longer have materials in the warehouse. We would manufacture in the mines, but now that less have is time and lack of materials. Ich glaube, sie meinen, sie haben keine Zeit und kaum Materialien dafür. Scientists and archaeologists have passed the report will not continue with research until the system working again correctly. May 1, 2006. Research has been cancelled. Evacuate all areas immediately. Moment, sie haben aufgehört zu forschen, weil das Wasser nicht richtig funktioniert hat? Krank. I'll have to find a way to repair the pipes. Okay, kein Speicher hier. Is something... Oh, there's another pipe. Repair pipe. I need a plumbing toolbox to repair it. Okay. In den Minen könnten wir was herstellen, haben sie gesagt. Aber wie komme ich in die Minen? Ich weiß ja nicht mal genau, wo ich gerade selber bin. Und wann kann ich das Spiel günstigerweise speichern? Ich würde mich sehr freuen, das Spiel zu speichern. Come on, let's go. It's dark again. I turn on the light, right? Okay. I'll use my torch. I will go down here. No monsters here, right? Okay. There must be some light in here, right? What's... Examine wardrobe. See! You found the medical kit. Add to inventory. Great! I love medical kits. A lot of barrels. I cannot waste time watching this. Nein, natürlich nicht, aber wer weiß. Vielleicht könnte in diesen Fässern etwas Wichtiges sein. Oder Tödliches. Okay. Und da hinten, das sieht so aus, als würde es da was geben.
Es gibt in diesem gesamten Flur keine Lampen. Wer auch immer diesen Komplex hier auf... What the fuck? What are you? Hä? What are you? You're dead? Hey! Hey! Who is this guy? Stand up! Aufstehen! Dann durchsuche ich dich halt. Looking for... You have found an USB! Great! Ich wollte schon immer einen USB-Stick haben. Die Arbeit wird so viel leichter. Now I get a blood sample this subject. Take a blood sample. Yes! Taking sample. Sample collected. Great! Leichenplünderung mal anders. Mit Blutproben. Don't stand up. Okay, jetzt wo ich dich geplündert habe, brauche ich dich nicht mehr. Review this back. Nothing interesting. Clothes roll. Add to inventory. Das kann man bestimmt gebrauchen. Okay. Still no lamps in this damn corridor. Okay. I'll go this way. And up. And then I'll go... What is this? Kleine Kartons vor einem Gefängnis? Move crank. Yes, of course I'll move this crank. Okay. What did I just do? I opened this a little bit. This is nothing. I'll move the crank again and it'll open more. I'll move it again and it's done. I knew it. Okay. Don't close on me, okay? Don't do it. I'll kill you. Okay. This looks nice. What is this? There's a picture with a newspaper clipping. New photo. Fossil of an ancient marine predator found. In the newspaper clipping puts... They find the fossil of a sea monster in ancient ruins east of Turkey. Oh, das ist hier. The monster grows to measure 8.6 meters and apparently devouring creatures of the same size. Das ist das Ding in dem Pool, das ich gesehen habe. Equipped with a large skull and a strong jaws, with sharp teeth as knives. Scientists in Nevada, USA said it's the first time they discovered a kind magnitude such prehistoric underwater. In recent years, have been discovered all prehistoric fossils classed, but most are land animals. Every day we marvel over the biodiversity of our planet. This makes us think that what we know of our planet is only a small drop, yet we have much to explore, said one of the scientists on the team involved. Yes, that was me, of course. I don't remember it, but interesting. I hope I don't find the creatures like that in these underground ruins. Oh, I'm pretty sure we've already seen one of them. There's nothing interesting here. Safe. And a combination, but I don't have one, so I will not do it. Hole. Looking. Ah, damn it, my hand. What happens? Me by curious. Aber ich glaube, ich blute ein bisschen. Ich sollte irgendwas tun, um die Blutung zu stoppen. Lab access card. Empty bottle. Medical kit. Use it. That was good. But I'm still bleeding, so I don't know what to do about it. Have I bandage? Torch? Lighter? Tinder? Close roll. Use. I can't do this. I don't know what to do, so I'm hurt again. I think I'll die.
I have no idea. Maybe I'll just die now. Goodbye, little world. I hope you are wounded. I I will pass out. I don't know what to do. Oh my god, I'm dying. Please don't. Oh shit. So, that was me playing the game again. Wenn es euch gefallen hat, dann favorisiert das Video. Wenn ihr gerne mir sehen wollt, dann abonniert meinen Kanal und falls ihr mir was zu sagen habt, schreibt es da unten in die Kommentare. Ich werde das nochmal spielen und dann wieder da einsetzen, wo wir aufgehört haben. Ansonsten bleibt mir noch zu sagen, ich liebe euch alle. Bis zum nächsten Mal.